Ich baue jetzt als Demo einen Kabelsteckverbinder des neuen Uniconnect-Systems zusammen. Es ist ein kleiner Typ 3P4S, heißt 3 primäre Kontakte für ein Servo und 4S, 4 sekundäre Kontakte für bis zu 3 Lichtern oder Fahrwerk und Bremse. Das Ganze besteht aus einer Anleitung, klarerweise, mit Bauschritt, die ich hier durchführe. Ein kleiner Schraubenzieher für die Schrauben zur Hilfe und dann 4 Beutel, 2 Stecker und 2 Buchsen. Fangen wir an, eine Buchse zu bauen. Man beginnt, indem der Stecker verlötet wird. Vielleicht noch kurz zur Erklärung. Der Lötanschluss hat hier 5 Pads und hier nur 2 Pads. Erklärt sich daher, dass diese Pads mit den Löchern davor die primären Pads sind. Das heißt, die sind nur einseitig anschließbar und die sekundären Pins sind auf beiden Seiten vorhanden. Die Platte muss fest drauf sein. Kurz schauen, ob es gerade ist. Und dann werden alle Pins verlötet. Das Lötzinn bildet wirklich eine Brücke zwischen den beiden Teilen und den Pins des Steckers. Der zweite Teil ist nun der passende Stecker. Zentrales Stück ist die Kontaktplatte, die genauso orientiert sein muss wie der Lötanschluss. Wird also hier so eingebaut. Die beiden Kunststoffteile, die seitlich montiert werden, sind unterschiedlich wegen der Polarität. So ist es, dass auf diese Seite der Führungsstift passt und auf diese Seite der Stift mit der Verriegelung. Und jetzt muss man eben darauf achten, dass die Lötpads direkt zueinander ausgerichtet sind. So und so. Man kann das wirklich im eingebauten Zustand einbauen. Das hält die Teile zusammen. Nimmt dazu jetzt die Montageplatten. Und verschraubt diese einfach. Ein wichtiges Detail ist vielleicht, dass die Schrauben halten auch die Kontaktplatte in der Mitte. Also wenn sie komplett hineingeschraubt werden, kann die Platte schon nicht mehr raus. Wenn sie locker sind, kann man den Kern noch verschieben. Man kann natürlich jetzt schon die Lötstellen durchführen, also die Verlötungen der Kabel durchführen. Immer darauf achten, dass es 1:1 durchkontaktiert ist, 1:1 verbunden ist, die Polarität stimmt. Und dann ebenfalls mit dem beiliegenden Schrumpfschlauch wird das Kabel fixiert. Als kleines Detail, diese Fahnen, die seitlich auf den Kunststoffteilen drauf sind, bieten praktisch den Schluss des Steckers. Je nach Steckertyp müssen diese gekürzt werden. Man sieht auch hier, die Kunststoffflaschen ragen leicht in die Öffnung für den Schrumpfschlauch hinein. Also einfach ein Stück kürzen.
alle Kabel montiert sind, kommt die zweite Platte drauf. Und das Stecksystem ist fertig. So rum geht es nicht.